Hallo Leute, das Supertalent ist eine Show, wo viele talentierte und untalentierte Personen auftreten, um sich den Menschen zu zeigen und sie zu unterhalten. Ob sie gut oder schlecht sind, ist egal. Hauptsache, sie treten auf und zeigen, was sie können. Und wenn sie dabei noch gewinnen, noch besser. Doch nicht jeder kann das Supertalent gewinnen. Es gibt ganz spezielle Menschen, die diese Show gewinnen. Sänger und Hundedresseure. Also, wenn du als Sänger oder Sängerin ins Finale kommst, musst du halt mehr Stimmen als die anderen, die auch singen bekommen. Und Glückwunsch, du hast gewonnen. Oder dein Hund kann Kunststücke machen und dein Sieg ist klar. Dann hat auch ein Sänger keine Chance. Doch, sind Seelöwen im Finale und kein Hund, dann ist es kein Problem, dann gewinnt man auch mit Singen. Ja, ich weiß, es gab ein paar, die nicht gesungen haben oder einen Hund hatten, die auch gewonnen haben. Doch, die sind eher die Ausnahmen gewesen. Also, ist es langweilig, dass immer Sänger oder Hunde gewinnen? Ja, ist es. Leider ist es so, dass wenn ein Hund im Finale ist, weiß man sofort, wer gewinnt. Und wenn kein Hund dabei ist, fragt man sich nur noch, wer von den singenden Menschen gewinnen wird. Und nicht wer von den Auftretenden. Wie gesagt, das ist langweilig. So bietet das Finale gar keine Spannung mehr. Natürlich, jeder im Finale zeigt sein Bestes und ist für die Zuschauer unterhaltend. Oder nicht. Aber das Endergebnis ist leider immer gleich. Sänger oder Sängerin gewinnen, wenn kein Hund dabei ist, sonst gewinnt der Hund. Also, wenn man das Supertalent gewinnen will, sollte man einen Hund haben oder richtig gut singen können. Doch wenn das nicht der Fall ist, sollte man die Auftritte, die man bei das Supertalent hat, einfach nur genießen. Denn gewinnen wird man nicht. Also, das war's. Tschüss, ciao, Ende.